Da mich ein Zuschauer gefragt hat, ob ich ein Tutorial zu diesem Sound machen kann, habe ich mich dazu entschlossen, wiederum dieses Video zu drehen. Aufgrund der hohen Nachfrage bezüglich der Sounds habe ich mich dazu entschlossen, dass ich jede Woche regelmäßig am Freitag ein Video hochlade, wo ich euch einen meiner Sounds erkläre. Dazu gehören auch Beats oder eventuell einige Techniken. Ja, hör auf zu erzählen, ich will wissen, wie der Sound geht. Jetzt fang mal an zu erklären, Mensch. So, Kopfsnare. Grundsätzlich ist die Kopfsnare dieser Sound. Wenn ihr das Prinzip dieses Sounds verstanden habt, werdet ihr die andere Variation sehr schnell hinbekommen. Um die Kopfsnare zu machen, müsst ihr 2 Schritte beachten. Schritt 1, ihr müsst flüstern. Hey Bruder, was ist die Lösung von 6a? Schritt 2, so wie der Name dieser Snare das bereits schon sagt, ihr müsst husten, cough. Wenn ihr nun beide Schritte kombiniert, dann habt ihr die Kopfsnare. Ihr müsst quasi, während ihr flüstert, husten. Mit Übung könnt ihr später dieses langgezogene weglassen und ihr könnt einen kurzen kleinen Burst machen. Ihr macht ja die Snare nicht so. Jetzt kommen wir zu der Kopfsnare-Variante, nach der eigentlich ja gefragt wurde. Hierzu benötigt ihr 2 Sounds. Zum einen braucht ihr die Kopfsnare und eure Kopfstimme. Wenn ihr nun eure Kopfstimme macht und die Kopfsnare hinzufügt, habt ihr automatisch die Kopfsnare im High Pitch, das heißt in diesen hohen Frequenzen. Yo, und das war die Kopfsnare. Damit könnt ihr dann so coole Beats machen wie zum Beispiel. Shoutout to Napalm. Oder auch. Viel Spaß mit der Kopfsnare.